Und somit kann man da scharf machen. So, Jungs und Mädels, wir sind da. Drehtag Nummer 1. Mann, es ist viel zu dunkel. Also, meine Damen und Herren, ich zeige euch schnell da unser Set. Wir haben hier einen wunderschönen Laser. Wir haben einen wunderschönen Bildschirm, der nichts bewirkt. Und wir haben hier nochmal einen wunderschönen Bildschirm. Und das ist schon unser wunderschönes Set. Freut mich. Schaut ihr das Video und sein schönes Gesicht an. Aber ich finde es nicht tragisch mit Weiß. Es ist ja schon ein bisschen Spaceship-mäßig. Mal weiß finde ich schon okay. Ja. Willst du dich mal platzieren? Yes. Nicht nur hinter der Kamera. Da behind the scenes shit. Sollen wir mal aufsitzen? Ja, so. Schon das sieht aus wie ein Musikvideo. Skra. Pu pu pum. Swag. Jetzt dritten Drehtag sind wir da im Wald. Jetzt werden da ein paar Absturzshots gemacht. Ich muss noch ein bisschen trinken, damit ich auch schön abgestürzt bin. Was los? Ey, Can, du hast das wirklich super gemacht. Danke. And there is the Hollywood Film Crew. Der Bre. Der Bre. Die Brenin. Die Brenin. Sind wir nicht von dem Dirt, den ich mir ins Gesicht spüre? Aber kannst du mir kurz sagen, du hast doch eine Palette dabei. Wieso muss das echt Ja, sein? willst du mich schminken? Ja? Ja, okay, lass. Uhu. Eigentlich sieht meine Frisur voll cool aus, aber die Kamera sieht sie echt scheiße aus. Es ist so kalt. Ich mag nicht mehr. Meine Hände sind so kalt. Ich schwöre. Oh. We ready. Gut, wir auch. Sehr schön. Also, Darfst du dich jetzt wieder mal ans andere Ende von der Kamera begeben? Das mache ich. Mal vorglinsen. Ja, let's go. Cut! Ich bin dort. Ich hab voll Fassung verloren, es war so dumm gewesen. Der Nebel wäre geil gewesen, so. Ja, der Nebel wäre möglich. Anton. Ja, aber wir arbeiten schon noch. Boah, so ist ja geil. Ja. So ist übel nice. Acting Skills. Hure geil! Schau mal die Crew an! Digga! Jungs, ich sage euch, Pony ist absolut Pain. Ja, so einfach cute, okay, alle. Aber wenn es mal windet, dann ist diesen. Ich sehe das mal Moll, wie ist Justin Bieber. We don't know. Ich komm an in dem Wunderland. Es hat so viel Liebe. So, jetzt Schnur. Eigentlich hätte ich Sie gar keine Fragen. Wisst ihr, wo wir eine Schnur haben da? Leider nein. Das sieht nach etwas aus. So, du kannst das Problem lösen, aber es ist ja einfach egal. Ja. Warum habe ich nicht mehr? Weil behind the scenes ist so schön. Weißt du, du hast nachher das fertige Produkt, aber du weißt gar nicht, wie es entstanden ist. Im Sommer 2008. Es ist der letzte Ferientag. Ich stell mir wieder die Frage.